Hallo! Jalla! Jalla! Freunde, macht euch gefasst auf die geilsten FIFA-Menschwolle! 2.406 hat 5 Subs an die Community geschenkt. How are you? Wir sind fein, Freunde, wie geht's euch? Juno ist da, ja? Wie geht's euch? Sag mal ehrlich jetzt, ja? Boah, das riecht voll geil. Kindheit, Junge, das riecht nach Kindheit. Was machst du da, Junge? Das ist nicht biologisch abbaubar. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Sag dein Vater, dass wir leicht sind. Sag dein Vater, deine Mutter, deine Oma, dein Sohn. Dein Hund! Das mit null Torschüssen aus einer Partie geht. Das ist eine der meisten Spiele der Bundesliga geschehen. Auf jeden Fall, Freunde, ihr FC24-Mensch, ihr kennt das Prinzip. Drei Matches, wer die meisten Matches gewinnt. Heute gibt's eine fette Bestrafung. Freunde, die Bestrafung ist der schärfste Cocktail auf der Welt. Wie kann man das alles nennen so? Ach, Junge, dann gehen wir ja auf den Sack. Wer macht eine Schaft, kommt aus verschiedenen scharfen Substanzen. Hey, was ist denn ab, Chit? Unbekannt 2406 hat zehn Subs an die Community geschenkt. Schnell, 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 schnell! Chit, Real gegen Barster, El Clasico. Es geht los. Der Verlierer muss den schärfsten Cocktail der ganzen Welt trinken. Der wurde wirklich von Wissenschaftlern hergestellt. Der gefälschteste Trikot, den es auf der Welt gibt, glaub ich. Ich glaub, diese Farbe gibt's nicht mal. Ehrlich, Dankeschön. Let's go, Freude! Bruder, bitte schmatzt nichts der mir. Ich schwör auf meine Mutter, ich spür nicht. Was denn? Schmutz nicht! Das ist auch ein Unterschied. Was ist das für ein dummer Torwart? Oh mein Gott, ich schwör auf alles. Was ist das für ein dummer Torwart? Ich schwör auf alles. Ich schwör auf alles. Oh mein Gott, Chit. Ganz ruhig, ganz ruhig. Hier ist Schatten, Bruder. Ich kann im Schatten nichts sehen. Ich schwör, ich hab meine Brille nicht auf, Sammy. Du darfst da nicht reinlaufen, ja? Chit, was heißt das auf Spanisch? Schneller, schneller. Vamos, oder? Vamos, vamos. Ehrlich,world-Con. Was hab ich da gemacht? Was hab ich da gemacht? Ja, chill mal Bruder. Was hab ich da gemacht? was hab ich da gemacht? Du hast NGrandora gemacht. Mann, wie nähm, Burde? Ich schwöre ich hab ne Tastator rausgezogen. Ich schwöre ich hab ne Tastator rausgezogen. Was ist das? Brauchen wir das B? B? 1, 2, 5, 1, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 10. Nein, hey, sagen wir gar nicht mehr da. Das kann jetzt die Führung werden. Alter! Hey, hey, ich schwöre auf ein faire Spiel, ja? Ich muss näher sitzen, Bruder. Ich brauche viereckige Augen, ja. Soll ich gar nicht gucken? Spuck doch nicht! Meine Fresse, der spuckt, Junge. Mein Leben ist gespuckt, Junge, ja? Ey, Bildschirm, du stehst vor dem Bildschirm, Bruder. Ich kann doch gar nicht gucken. Was ist denn Pech, Bruder? Ich sehe doch nichts. Ob ich jetzt hier sitze? Oder hier sitze? Oder hier sitze? Eigentlich müsste ich hier sitzen, damit ich auch ein Bildschirm habe. Oh, Junge, Alter. Du bist auf der Seite. Ich sehe doch nichts. Ich schwöre, mein Vater ist Busfahrer bei Bogestra 81, Junge, ja? 365er Richtung Hauptbahnhof, Bruder, ja? Nein. Kamers, Pech! Was ist los? Ich brauche kein Bildschirm, um zu spielen. Ich brauche nur zwei Finger. Ich bin so scheppig, ne? Der ist so scheppig, ne? FC Jordan, Stern des Südens, Samis Oma spielt Candy Crush. Und jetzt alle! Boah, du dreckig Schwein! Was schreibst du denn so? Was schreibst du denn so? Warum machst du sowas? FIFA ist einfach nicht mein Ding. Ich schwöre auf alles. Ich kriege da Klosse und probiere abseits. Ja, nein. War kein abseits. Ich schwöre auf meine Mutter. War kein abseits. Auf wen wartest du? Was ist los? Was ist los? Ich schwebe mein Leben. Bruder, du fackst mich ab, Bruder. Hab ich dir der Toll schon gesagt? Du fackst mich ab, Bruder. Was ist los? Vamos a la playa, singa di tui. Du vamos a la playa, singa di di di. Gute Chance. Vamos a la playa. Du, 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 du. Was ist los, Tika? Ich schwöre meine Mutter. Ich schwöre nicht, Bruder. Da hat er die Chance. Was machst du denn? Was machst du denn? Was machst du denn, ja? Was machst du da? Bruder, ich möchte dich ausrasten. Ich schwöre, Sammy, meine Hände zappeln. Ich schwöre, meine Hände zappeln. Ich sag dir das jetzt, Bruder, ja? Ey, Freunde, erstes Bisch geht an mich. Musst du immer so nahe da dran gehen. Ich sehe doch nichts. Aber irgendwie kannst du Tore machen, ne? Auf einmal siehst du nichts. Ja, ich sehe doch das Torte nichts, Bruder. Guck mal, was für einen Blickwinkel ich habe, Bruder. So willst du auch nicht mehr so auf diesen Bitschen spielen können. Oder, Sammy, ich spuck nicht. Ich schwöre, ich spuck nicht. Ich schwöre, ich spuck nicht. Zufall, Freunde? Yes or no? Ah, scheiße, ich wohne los. Hey, die Säule. Oh, nun, das singt Säuli. Hey, die Säule. Ja, was, ja, was. Ich schwöre, ja, was. Oder dein Vater hat eine Waschfirma, du, ja, was. Junge, was los? Was? Da ist er dran. Ja, Junge, du siehst doch, dass das hier liegt, Mann. Bruder, wenn du mich weiter provozierst. Tut's ma bin im, gib im. Säme, säme. Wenn Kim sei, säme, di min. Wo geht die Party ab? Hier geht die Party ab. Junge, Junge, Junge. Ich schwöre auf alles da drüben liegen. Acht Eimer Farbe, Alter. Wenn du was machst, ich hol die Schäupte auf meine Eier. 67. Bruder, provozier mich doch nicht, Bruder. Ich schwöre auf meine Mutter. Ich hol diese... Mach doch gar nichts, Bruder. Was hab ich denn gemacht? Ich schwöre, ich hau die durch die ganze Zeit, Bruder. Was hab ich denn gemacht? Dann provozier mich doch! Ich hab doch nicht mal was gemacht. Bruder, gib mir den Ball. Gehirn, Junge, ja. Gib mir den Ball. Warum denn? Gib mir den Ball. Warum denn? Gib mir den Ball. Warum denn? Was mach ich alles kaputt? Chat, ihr seid Zeuge, Bruder. Wenn gleich irgendwas passiert, ich schwöre. Warum soll ich dir den Ball geben? Das ist doch ein gegnerisches Spielfeldspiel. Gib mir den Ball. Warum soll ich dir den Ball geben? Gib mir den Ball. Jetzt zeige ich es dir. Jetzt zeige ich es dir. Und wie ich es dir zeige. Gib mir den Ball. Ich schwöre, gib mir den Ball. Ich schwöre, du geh mir den Ball. Ich schwöre, du geh mir den Ball. Willst du den Ball? Dann kriegst du den Ball. Willst du den Ball? Dann kriegst du den Ball. Fettes Schweinkind, Alter, ja. Dummes Kind, Junge, ja. Boah, lass diese Scheiße mal einmal bitte liegen, ja. Leg das am besten nicht hier in diesen beschissenen Raum rein, Bruder. Lass das mal weg, Bruder. Boah, was meinst du denn? Wenn ich sag, gib mir den Ball, gibst du mir den Ball. Ich höre auf damit. Okay? Warum machst du das rein, Junge? Das hast du reingemacht. Was willst du von mir jetzt wieder, ja? Leg diese Papp einmal bei dir hin, Bruder. Ich kann für nichts mehr garantieren. Mach dir erst mal keine Sorgen, ja. Was? Bruder, hör auf damit, ja. Pack das weg. Pack das weg, Bruder. Pack das bei dir hin, ja. Ich schwöre. Bruder, ich komme wieder auf doofe Gedanken. Ich hab Klausel von mir und ich hab wieder Stimme in meinem Kopf, Bruder, jetzt hab Stimme in meinem Kopf. Ich spiel doch einfach mal was mit dir. Ich spiel doch, ich hab Stimme in meinem Kopf, Bruder, hör auf damit, ja. Komm, wo ist da? FC Jordan, Sterne Sünden. Was? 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 FC Jordan, Sterne Sünden. Du bist überall sonst mit dir. FC Jordan! Kommt her! Kommt her! Alles vor der Farbe. Kommt her! Alles vor der Farbe, oh mein Gott. Da sehen wir noch mal. Oh, ich bin mir getauscht. Oh, der ganze Boden, Junge, ja. Ich hab Stimme im Kopf, Bruder. Oh, ich bitte dich nicht. Ich bitte dich, ja. Warum bin ich mit Farbe? Ich hab doch nicht mal was gemacht, ja. Die ganze Maus. Unsere Nintendo Switch, Bruder. Die haben mir doch neu gekauft. Ahahaha! Du Loser! Du bist ein Loser, Junge! Prägt das in deinen Ohren rein, Junge! Du bist ein Loser! Merkt ihr das? Jordan! Jordan! Mein ganzer Arsch ist schwarz! Was hab ich damit zu tun, Bruder? Was ist hier? Komm her! Was hab ich damit zu tun? Nein, Jordan, mein ganzer Control ist hart. Mein ganzer Control ist hart. Ich kann nicht mehr spielen, Bruder. Du bist die O festivalsannte! Ich bin einter Sseason. Mein ist einanderф Geist, ich bin einanderf Geist. Ich bin ein starkes Schwung. Ich bin ein starkes Schwung. H-H-Movie I'm a club from England from the UK I'm a island boy I'm a wide wide boy Mas buch soin da loak Blut Blut Die Mütter ist besessen! Der Typ hat den Klux! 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 Da ist der Typ hat den Klux! Du, ich schwör bei Mutter, ihm hast dein Kopf drin! Bruder, ja! Das ist doch cool! Das ist doch geil, Tamiya! Wohl doch einfach inservieren! Das ist doch so eine Farbe! Dann sieht das doch aus! Geh doch mal her, Bruder! Ich schwör doch nichts bei meinen Augen! Ich mach das doch ernst, Bruder! Dann nehm deine Scheißpfoten und lauf dahin! Dann macht sie die Scheiße nicht, Bruder! Machst ja alles kaputt und dreckig, und dann soll ich das machen! Und dann holz du rum, wenn ich bisschen länger brauche! Guckt euch diese Scheiße mal an, Alter, ja! Guckt euch diese Scheiße mal an, ja! Bitte, ja! Was ist das, Bruder? Was ist das? Hier, überbelichtet! Überbelichtet! Dreckiges Scheißdreckstudio, Alter, ja! Ich schwör auf meine Mutter! Hallo Mama und Papa! Das ist mein Arbeitszimmer! Hier arbeite ich! Und hallo Papa von Jordan! Da arbeitet der Jordan auch! Okay, falls das meine letzten Worte sein soll, Chat! Ich will euch noch ganz kurz was sagen, ja! Der Typ hat einen Nachschaden, ne? Ich schwör, ich will euch noch ganz kurz was sagen, ja! Guckt euch den Typ an! Das war mein ganz normaler Junge, Freunde! Falls das mein letztes... Du weißt, dass mein letzter Tag ist... Halt die Fresse! Ich war ein ganz normaler Junge! Aus einer ganz normalen Fan! Heute gehst mein Auge weg! Doch ich hab 100.000 Fans! Mein Leben läuft wie Schiss! Und das schon seit Tag 1! Ich weiß nicht mehr, was ich machen soll! Ich hab Schemmele in meinen Kopf! Ich hab Schemmele in meinen Kopf! Nach! Ich hab Schemmele in meinen Kopf! Ich hab Angst vor dir! Boah, ich war fast ein Zehl drin, Bruder! So weißt du doch, oder? Oh, mir geht es nicht gut. Ich bin besessen. Ich schwöre, ja. Ich schwöre, was ist passiert, Bruder. War das gar nicht. Das war nicht ich, Bruder. Ich schwöre, das war nicht ich. Ach nee, wüsste ich. Ich denke, jemand kontrolliert dich, Bruder. Komm runter, Bruder. Komm runter, was ist passiert, Bruder? Wer war das? Sammy und der Schock. Ich schwöre auf meine Mutter hin. Wer war das, Bruder? Bruder, was? Die Wand, Junge. Wer hat da gemalt, Junge? Ich will 30. Die Unterhose hat 30 Euro kostet. Ich will jetzt 30 Euro von euch. Ich schwöre, ich habe das wegen euren Stimmen gemacht. Eure Stimmen in den Kommentaren. Du machst das, Bruder. Ich schwöre, denkst du, mir geht es dabei gut? Ey, Bruder, wie soll ich das wegnehmen? Wir haben keine Angst, die Sachen wegen dir. Ich schwöre, guck mal, das ist hart, Bruder. Ich kriege das nicht mehr weg. Das habe ich letztens bei dieser schwarzen Farbe gegeben, das ist weg zwei Tage an meinem Bein. Pech gehabt, ich schwöre auf meine Mutter. Können wir einen Screenshot machen, Bruder? Schick, ist auch so gut. Ja, guck mal, ehrlich, meine Hände. Ich schwöre auf alles. Noah, du... Der streit Pech, Junge. Weg dir haben es das doch gemacht, Junge, ja? Ey, das Spiel geht doch weiter, ne? Bruder, ich kann nichts mehr bewegen, Bruder. Ja, alles ist wie eine Mumie, ja? Ja, spiel doch weiter. Mach diese scheiß Fifa aus, Bruder. Ich schwöre, ich mache... Nächstes Mal mache ich... Warum mache ich mich kaputt? Warum mache ich nicht Fifa kaputt, ja? Ich mache mich wegen Fifa kaputt und nicht Fifa wegen mich. Hä? Keine Ahnung, hat keinen Sinn gemacht. Du darfst aufhören zu machen, Bruder. Komm mal auf. Ich schuld die Bestrafung, ja? Wie noch? Bestrafung, Bruder? Ja? Freunde, wir machen jetzt für den Jordan den schärfsten... Den schärfsten Cocktail... Der Welt. Wir fangen direkt damit an. Ich weiß nicht, was das ist. Das sind mega scharfe Chips. Als Jakob hat gerade abonniert. XN061 hat gerade abonniert. Freunde, wie abonniert ihr, Alter, Jakob! Das ist mal echt interessant, Bruder. Ich schwöre auf eine Hütte übertreiben. Was? Übertreibe ich schnell? Du musst nur... Beeil dich doch mal! Ja! Pulgibet! Dies untersprechen wir 2 hat 3 Euro und 33 Cent gespendet. Ich schwöre. Ich schwöre. Ich schwöre. Ich schwöre. Ich schwöre. Oha, die Gurke auch noch, oder was? Ja? Soll das nach Gurke mit Scheiße schmecken, oder was? Oh, Bruder. Das stimmt doch. Die Klacken, Bruder. Ich schwöre. Voll-Eis-Gühl-Shot! Einen Schluck! Eigentlich musst du einen Shot trinken. Ich sag nur einen Schluck. Es geht nicht, Bruder! Das riecht nach Salami-Wurst, Jule! So du kein XRMX20 Ich trau mich nicht, ich schwöre, ich traue mich nicht das riecht nach Ätze, weil ich muss meine Nase zu halten Ja, das ist schon wieder das Ätze bei der Nase Mund auf, Stäbchen rein, Spender sein Zeig in die Kellen, dass du auf jeden Fall einen Schluck hast Warum sagt ihr das? Ich will nicht, Bruder Nico 1308 Der hat ein einziges Lester Kipp das auf dich, wenn dein Mann bist Kipp das auf dich, wenn dein Mann bist, hast du mich trafgegessen Kipp das auf dich Ey, du hast die Kamera reingeschmackt, Bruder, was hast du gemacht? Was ist das? Ja? Freunde, ich hoffe, der Stream hat euch gefallen Wir sehen uns morgen, was steht morgen an? Wann noch mal? Freunde, morgen machen wir Selbstexperimente Wir werden ein paar Selbstexperimente machen Wie Eisbad Wer hält am längsten da aus? Hotchip Wer hält länger ohne Milch aus? Der sauerste Bomber haben wir bestellt Und noch vieles andere Deswegen, Freunde, wir sehen uns morgen um 20 Uhr, es wird richtig geiler Stream I love you very much, Freunde, liebst du dir auch? Ja, ne? Schaff ich's, diese kacke Bisse, Schaffer Ich springe erst noch zu Therapeuten, Freunde, wir sehen uns morgen Sollt Wir sehen uns morgen Und dann Ich bin ein paar Sekunden